Vielleicht sollte man nochmal davor speichern. Und davor kann man nochmal mit der Claire telefonieren. Moment einmal. Jetzt hat. Oh, Vic, was wärst du ohne deine Lieblingsgerichtsmedizinerin? Was kann ich diesmal für dich tun? Pass auf, wegen der Entdeckung. Ich glaube, ich habe etwas, das uns bei der Identifizierung des Killers helfen könnte. Ich habe einen Fingerabdruck, der noch nicht registriert ist. Ich werde ihn dir schicken. In Ordnung, ich werde mich drum kümmern. Bis später, Vic. Viel Glück. Bis später. Wir schauen mal da rein. Sollte jetzt funktionieren. Das war's. Die Tür ist offen. Was, das war's schon? Okay, jetzt sind wir in einem weiteren Raum. Schauen wir mal gleich da nach rechts um mich. Du schau her. Transformator. Hier stinkt's nach Chemikalien. Elektrokabel. Und da haben wir irgendwelche Akten. Hernandez Handtasche und Lippenstift. Offenbar wurde der Lippenstift zum Schreiben verwendet. Größe 38. Das müssen die Schuhe von Hernandez sein. Was, Lautsprecher? Sollen wir den mitnehmen? Habe ich gar keinen Platz mehr. Kopien des Obduktionsberichts von den Opfern des Killers. Sie sind an Paloma Hernandez adressiert. Der Killer muss sie aus dem Motelzimmer mitgenommen haben. Kopien des Der Killer mehr? muss... Sieht wie die Arbeit eines Studenten aus. Es steht kein Name darauf, aber sie trägt den Briefkopf der USC. Ich glaube, das ist eine Universität in Kalifornien. Ich muss mit Claire darüber sprechen. Es scheint mir eine interessante Spur zu sein. Mit Claire. Das heißt, wir müssen gleich mal wieder telefonieren. Also, Vic, gibt es irgendetwas, das du einer alten Freundin beichten möchtest? Ja, möchte ich. Ich glaube, ich habe etwas, das uns bei der Identifizierung des Killers helfen könnte. Ich bin auf ein paar Seiten einer Doktorarbeit über Filmwissenschaften gestoßen. Sie trägt den Briefkopf der USC. USC ist eine Universität in LA, oder? Möglicherweise hat der Killer dort studiert. Das ist eine sehr interessante Spur. Ich werde Kontakt mit der Universität aufnehmen, damit sie mir eine Liste möglicher Kandidaten zusammenstellen. Genau, mach das. Bis später, Vic. Viel Glück. Also den Lautsprecher, da können wir mitnehmen. Eine Tierschädelsammlung. Sind das Trophäen oder Forschungsobjekte? Wahrscheinlich beides. Tierschädel. Aber nichts dabei, was uns interessiert, oder? Das sind Bücher für Kinoliebhaber. Das goldene Zeitalter Hollywoods. Das Kino der 40er Jahre. Sie handeln alle von derselben Epoche. Jetzt pass auf. Der Computer ist ausgeschaltet. Ja, vielleicht sollte man einschalten. Der Computer ist an. Und da gibt es Fingerabdrücke. Sehe ich das richtig? Das wird niemals funktionieren. Oder heute, Moment einmal. Vielleicht mit dem Computerschlüssel. So, was sagt denn die Analyse? Ein Sicherheitssystem wie für einen Paranoiden. Das überrascht mich nicht. Ach so.
Da ist ein Passwortschutz drauf. Was? Benutzer Mörder? Verdammt, der Computer ist mit einem Passwort gesichert. Ja, das müssen wir erstmal suchen. Beziehungsweise fragen wir dann mal an Garrus. Dieses Telefon scheint zu funktionieren. Dieses Telefon scheint zu funktionieren. Achso, sonst nix, eh? Da schau her. Der Körper dieser Unglücklichen scheint schon etwas länger hier zu sein. Ah, eine ihrer Hände wurde abgehackt. Ach so, jetzt wissen wir schon mal, wenn die hingekehrt hat. Der Körper dieser Unglücklichen scheint schon... Pass auf, wie wär's denn mit Blutanalyse? Keine gute Idee. Keine gute Idee. Vielleicht Spuren sichern? Das wird niemals funktionieren. Oder vielleicht mit dem Mikroskop? Das ist es nicht. Was dann? Fingerabdrücke? Das wird niemals funktionieren. Jetzt haben wir Haut von der Leiche. Unmöglich. Sie ist seit über 15 Jahren tot. Warum hat dieser Geisteskranke ihre Leiche konserviert? Ach, seit über 15 Jahren liegt die da umeinander? Gut. Und da haben wir noch Blut. Ein Obduktionstisch. Noch vor kurzem benutzt. Wenn Miller das sehen könnte, würde er direkt in Ohnmacht fallen. So, dann werden wir mal das Blut analysieren. Ja, ich tippe mal wieder auf Hernandez. Das ist Hernandez Blut. Scheiße. Und so viel davon, das verheißt nichts Gutes. Heute ist ein Schrank. Ach, da geht noch weiter. Schauen wir gleich mit Omi. Verschlossen. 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 Wie wär's denn mit dem Schlossknacker? So, pass auf, da haben wir. Der Killer trägt so etwas. Nicht meine Größe. Dieser Karton enthält alles, was er zum Fesseln der Opfer benötigt. Keine sichtbaren Spuren. Keine sichtbaren Spuren. Ja, haben wir denn da irgendwas? Auf dem Karton befindet sich Blut. So, wieder mal Blut. Blutgruppe A negativ. Also das ist mir nicht von der Hernandez. Blut eines der Opfer des Mörders. Alan Dunnigan. Und sonst haben wir eigentlich nichts mehr. Ach, da ist noch ein Tier. Oder? Wir sind da von da hinten gekommen. Gibt's da rum noch was? Auf diesem Regal steht eine Menge chemischer Mittel. Genug, um ein eigenes Labor zu eröffnen. Auf diesem Regal steht... Aber nichts von Interesse. lässt sich unmöglich öffnen. Ein elektronisches Schloss. Es sichert die Tür. Ja, ich mag doch hoffen, dass der Schlüssel passt. Ja, jetzt haben wir da rum wieder.
dem Halt, Boden Moment. sind Spuren. Tja, die führen genau da um. Und was machen wir jetzt? Wir könnten... Ja, den Lautsprecher können wir nicht mitnehmen. Weil wir keinen Platz mehr haben. Das heißt, wir gehen jetzt einmal auf wie zum Garys. So, ein bisschen schneller. Denn der muss uns irgendwas verraten, wie wir den Warning, den Computer knacken können. Moment, da kann man übrigens irgendwas ablegen. Dann kann man nämlich den Lautsprecher mitnehmen. Gegengift, das brauchen wir nicht mehr. Und ich glaube, der Lautsprecher hat 4 Felder gehabt. Dann passt der dann daher. So, und zur Abwechslung mal wieder zwischenspeichern. So, mal schauen, ob er uns helfen kann. Ich habe einige Ja. Spuren gefunden. Du kennst dich doch mit diesem Elektronikkram aus, oder? Du könntest mir helfen. Wegen dem Computer. Ich habe einen Computer gefunden, aber das System verlangt nach einem Passwort. Informatik ist nicht so mein Ding. Jetzt könnte ich einen Hacker gebrauchen. Na gut, ich komme schon klar. Ach so, er kann uns nicht helfen. Das heißt, wir sind auf uns selber gestellt. Tja, was machen wir denn jetzt? Passwort. Was kann man denn da als Passwort eingeben? Vielleicht sollte man nochmal rübergehen und den Lautsprecher holen. Vielleicht können wir den irgendwie brauchen. Oma war jetzt die andere, gell? Die haben wir auch noch nicht aufgebracht. Das war die da. Lässt sich unmöglich öffnen. Vielleicht mit dem Hammer? Ah, nicht. Dieses Schloss ist halb auseinandergenommen. Ich verstehe überhaupt nichts von Elektronik. Neues Einsatzziel. Betreten Sie den Raum mit der verkohlten Tür. Da sollte man vielleicht jetzt dann nochmal einen Garys fragen, oder? Müssen wir nochmal aus, heftig. Das habe ich am Anfang gar nicht gesehen. Warum ist der eigentlich so weit hinten immer? Der kann sich locker weiter führen stellen. Dann brauchen wir nicht mehr so einen großen Umweg laufen.
So, oben. So, dann ums Haus weg. Ich habe einige Ja. Spuren gefunden. Du kennst dich doch mit diesem Wegen dem Schloss. Ich habe oben ein halb auseinandergenommenes elektronisches Schloss gefunden. Ich glaube, ich könnte es öffnen, aber es wird ein Weilchen dauern. Ja, dann macht den da was. Wir gehen dafür nochmal in den Keller oben. Ich hoffe, der bastelt da nicht allzu lang umeinander.